Weiß ich nicht. Ich hab keinen Sex. Wieso fragst du mich sowas? Keine Ahnung. Yo! Yo, yo, yo! Ich weiß nicht, was gerade wieder da erzählt hat, Digga. What the fuck? Bro. Ich hab absolut keine verschissene Ahnung, was der Mann da gerade erzählt hat. Chad, ich könnte denen jetzt auch einfach mega lange nicht Bescheid geben, dass ich hier schon oben bin und wir gucken denen einfach noch zu. Ach, Kevin ist dran? Ja, wir können aufhören. Okay, geil. Digga. Habt ihr irgendwas? Bro, die Mädchen. Habt ihr schon vergessen, dass wir hier sind wahrscheinlich. Habt ihr das schon vergessen? Warte, warte, warte. Ich hör die gerade noch nicht. Ihr hört die, glaub ich, schon, ne? Ihr habt so einen keinen schissen Ahnung, was der Mann da gerade erzählt hat. Ey, äh, ich bin oben. Ihr könnt ausmachen. Ciao, ciao. Ach, Kevin ist dran? Ja, wir können aufmachen. Okay, geil. Idiot. Oh, Mann. Okay, wir machen aus, oder? Ja, mach aus, mach aus. Ja, schau drauf. Tschüss. Ciao, ciao.